Aus dem Brunnen kummt außerkroche. Oh, Feinde. Ja, do hab ich schun lang nimmer Kraft, gell? Bin widder zeig worden. Nein, her do. Oh Gott, die Blaue. Die mag ich ja gar net. Bullet Time. Ob die was bringt, is die anner Frage. Au! Also, mir klappt das. Pass auf, Fetzenschädel. Scheiße. Hier, halt, der Stirnfried. Kumpel, Schluss mit lustig. Gibt aber leider wieder mal en Anschlag, gell? Wie so meistens. Wie schaut's denn aus? Haben wir was zum Saufen? Net, gell? Also mehr, kann ich erwarten. Alter, wir sagen, wir gleich hin. Weiter geht's. Scheiße. Alter, bescheuert. Nö, funktioniert net. Nein, in diesem Kampf bin ich nicht gestorben. Nochmal. Alter, wir sagen, da sind wir K.O. gegangen. Allerdings jetzt in der zweiten Runde. Ja, das Schlimmste sind die Blauen, gell? Ja, schaut nicht gut aus für den Prinzen. Ja, die Rückspulfunktion lässt zu wünschen übrig. So war das nicht. Die lästigen Gegner. Wobei die noch gehen, gell? Die sind nur die einfachsten. Ja, der Kleine. Ja, der Blaue hat nicht erwartet, gell? Hinten vorne. Ja, ich glaub, das war's schon wieder. Ja, nimmer. Ich mag bezweifeln, dass ich in der Bullet Time besser bin. Das war's noch nicht, gell? Scheiße. Moment, Buam, sehr fix. Brotzeitpause nicht erwünscht. Oh. Jawohl. Eindeutig überrumpelt. Jawohl, weg da. Weiter, der da. Der Hamperer. Freunde, bin fort. Drei Runden. Das Blöde is, die spawnen da immer noch, gell? Diese Volldeppen. Ja, so klappt das. Au! Ja, im Grunde bringt das einfach gar nichts, gell, weil die wieder zusammenhauen. Und der is fort. Arrivederci. Wie schaut's denn aus? Reißt das einmal ab? Wieder nicht, gell? So wie meistens. Und dann haben wir immer noch drei. Jawohl. Rettungssprung. Ja, immer noch zwei. Alter, ja, Gott sei Dank. Und dann kann ich jetzt erstmal gepflegt saufen. Das hab ich aber nötig. Im Kampf saufen is ein bissel schlecht, gell? Weil kaum hast die Leisten aufgefüllt, hast du schon wieder leer. Pass auf. Mein Sand. Und dann können wir einmal speichern. Gut, beim nächsten Mal fangen wir hier an. Okay, Prinz, nächste Runden. Wie schaut denn aus mit der Farah? Kommt die mal wieder? Warte mal, da draußen. Der muss verpasst. Nicht, oder? Farah, Baby. Oh. Ja, das is die Frage. Wo möcht ich dann da hin? Oh, am besten nicht oben. Wie schaut's denn aus, wo bist du denn? Aha. Und einmal in die andere Richtung. Jawohl. Pass auf, der Herr Sand. Oh, und da mal wieder Fallen. Zu dem Prinzen Leid. Ja, was passiert? Ja, da komm ich obi. Ja, was tu ich denn unten? Aber die verschwindt wieder, gell? Das Luder. Oh Gott. Auf Zeit, Dummi. Ja, so schon mal nix. Also net, gell? Das hätt ich so gedacht. Farah? Wo denn jetzt? Da bin ich erwischt. Seid ihr da? Hallo! Hier bin ich. Ja, Farah, Baby. Die da erinnert wie. Oh, kommen Feinde her. Ja gut. Solang s grad die sind, gell? Geht ja noch. Oh. Au! Komm her wieder, der Blaue. Dieses Hirn. Frau, gefälligst. Ja, so klappt das auch. Keine Geduld. Alter. Nein, zieh doch. Ab damit. Und weg. Er schwingt, ja? So, schnell saufen. Ein paar Deppen gehen wir noch. Ladies. Kommt der Depp wieder her. Reißt die mich wieder ab? Wahrscheinlich nicht, oder? So wie meistens. Auf jeden Fall haben wir uns diesmal besser geschlagen, gell? Als das letzte Mal. Seid ihr da? Farah! War da nicht irgendwo Sand? Kann das sein? Könnt ihr mich hören?